Deine Haare von Ernst Wilhelm Lotz Heute reizen mich deine Haare. Sie sind ein trunkenes Lichterspiel. Die Seele eines Malers Müsste immer in Leuchten aufstehen Vor solchem Scheinen. Aber ich bin ein Dichter. Ich sinke, versinke tief In flutrauschendem Traumsinn. Ich träume. Ich träume in deine Haare Eine Landschaft hinein. Schwül zieht ein Strom Aus großen Dämmerungen Zum Vordergrund In spätbesontem Schein. Die reichen Dünste Halten Klarheit weich umschlungen. Ich glaube, Hinter breiten Palmenfächern Lebt ein Schein Von einem blanken Marmorstein. Der Abend duftet Von Opferbränden, Aufwölkend Einer Göttin dargebracht. Mit zitternden Händen Hat jemand Ein Feuer angefacht. Die Flammen knistern, Die Funken sprühen In staunender Ferne. Ich sehe sie oben glühen, Die ersten Liebessterne. Dr. von Opferbränden. Wie geht es um die Flammen das war. Es ist genau